Jawohl, es geht weiter bei Pro Evolution Soccer. Und zwar spielen wir gegen St. Pauli, Nordderby. Und ich spiele jetzt unter dem 4.0 Patch. Ganz aktuell, gell? Und der hat neue Stadien eingefügt. Unter anderem den Original Signal Iduna Park. Und ein paar neue Gesichter. Zudem die spanische zweite Liga. Ja, pass auf. Ranocchia hat ein neues Gesicht gekriegt. So schaut der aus, der Typ. Ja gut, ich würd sagen, wir machen weiter. Und zwar sind wir zu Gast bei St. Pauli. Wir spielen in Rot, ha? Oder in Weiß. Ich bleib in Weiß. Icardi, nicht fit. Aber ich glaub, ich lass ihn drin. Das geht schon. Zudem, schun, mein Ding ist schneller. Geil. War das der Patch? Das ist Zeitfahren, gell? Andersson bleibt draußen. Und Savic darf ebenfalls nicht mitfahren. Wobei, hab ich noch einen Ersatzverteidiger? Nicht, gell? Muss der drin bleiben. Dann tu ich aber Ding außer, Raphael. Es fährt noch Tribal mit. Wobei, Savic weggert. Okay, und so starten wir. Okay, der FC St. Pauli daheim gegen den HSV. Schauen wir mal. Wir sind, glaub ich, Tabellenerster, gell? Wir spielen um die Meisterschaft. Schindler. Kringe. Und die probieren's schon. Ich blöder Hund. Gut war das. Rotzfrech gehst glatt an meinen Ball. Scheiße, jetzt lieg ich hinten. Ich wollt ihn eigentlich nach unten spielen. Schau hin. Da hat er ihn erst gespielt. Dann der Pass. Und dann kriegt er ihn eigentlich nicht. Ich hab ihn gehabt. Ich wollt ihn eigentlich nach rechts spielen. Aber zu langsam. Tja, das geht schon mal gut los. Jetzt lieg ich hinten. Nach 3 Minuten. Und das im Derby. Sissoko. Campbell. Und Campbell, wie wir wissen, hat zuletzt einige Tore gemacht, gell? Der Top-Torjäger bei uns. Der haut alles rein, was er erwischt. Çalhanoğlu. Ehemaliger Hamburger. Schär und vorne läuft Motta, erwischt nicht. Starcev. Kann flanken. Chamberlain. Und Icardi, der Argentinier. Jawohl, Icardi. War nix. Scheiße. Ich wollt nochmal den Torwart ausspielen, aber hat nicht gehaut. Ja, ja, pfeift sich noch. Wieder Icardi. Und, jawohl, Campbell, ich sag's ja. Der haut zurzeit alles rein, was er erwischt, gell? Es ist Ausgleich. Das war Chamberlain, dann der Pass auf Icardi. Und der Argentinier ist bekanntlich schnell. Und flankt punktgenau auf Campbell. So, und somit steht's wieder 1:1. Und ich muss dazu sagen, ich bin immer noch unschlüssig, ob ich nach der Saison mit Hamburg weiterspiel, e dritte Saison, oder ob ich irgendwas anderes tu dann. Den Verein wechsel oder so. Muss ich mal überlegen. Für eine Umfrage reicht's leider nicht. Und wer erwischt den? Kurt. Immer noch Kurt. Nix mehr. Nerik. Wieder Nerik. Das gibt, glaub ich, die erste Ecke für Sankt Pauli. Campbell. Chamberlain. Sissoko. Immer noch Sissoko. Marco Motta auf Schär. Immer noch Schär. Silva. Wie kann ich schießen? Jetzt vielleicht. Sissoko. Es war eine Parade. Und die erste Ecke für uns. Und wieder kommt Campbell an, gell? Aber diesmal nicht wuchtig genug. Ja, kleines Foul. Das war der Ami. Hat den Gegner umgerammt. Sissoko. Marco Motta. Und Schär lässt einfach durch, warum? Starcev. Nerik. Und Sankt Pauli kontrolliert den Ball. Kommt nicht an. Ja, mach schon. Was will er? Ach so, er möchte direkt schießen. Vorsicht. Drüber. Ja, 2 zu 3 Torschüsse für uns bisher. Sankt Pauli versteckt sich aber nicht. Wobei das erste Tor war eher Dummheit von uns. Muss ich zugeben. Immer noch Schär, der Ami. Schär. Und der Thiago Motta ist drin. Der Schuss war gar nicht so ungefährlich, schön. Da hat sich der Torwart ziemlich lang machen müssen, dass er da noch ankommt. Und es gibt Abstoß. Thiago Motta, Ecke. Und Chamberlain. Chamberlain. Er macht's, jawohl, Oxlade-Chamberlain. Das ist die Führung. Und der nächste Engländer, der trifft, gell? Und wir befinden uns auf dem Weg Wir befinden uns auf dem Pfad Richtung Meisterschaft. Wenn's weitergeht. Chamberlain. Wieder Chamberlain. Gibt Ecke. War nix. Ja gut, der Schiedsrichter pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:2 für die Hamburger. Da ist Sankt Pauli ziemlich schnell in Führung gegangen, okay. Durch einen Fehler von uns, aber wir haben das ausbügeln können. Und zwar mehr als deutlich. Jetzt möcht ich vorn fast wechseln, gell? Tu ich vielleicht Ding außer. Tu ich meine. Und dieser Mauszeiger ist wirklich schneller geworden, gell? Vielleicht täusch ich mich ja. Der hat mich am Anfang ziemlich genervt, gell? Dass der so langsam war. Das ist auf jeden Fall besser geworden. Kurt. Sissoko. Verliert ihn. Und Ranocchia kann es. Vorsicht. Oh. Das ist der Ausgleich. Schön. Von Herwagen. Jawohl. Nochmal. Das war der lange Pass, den erwischt er nicht. Den erwischen wir aber, spielen den zum falschen Mann. Und dann steht in der Mitte Herwagen frei. Tja, das ist der Ausgleich. Das heißt, wir sind erst einmal mit einem Punkt bedient, gell? Wenn's so ausgehen sollte. Oh ja, das war Foul, gell? Der Linienrichter hat schon die Fahne gekommen. Und Çalhanoğlu. Der macht schön. Scheiße. 3:2, der ehemalige Hamburger. Das ist, glaub ich, seine Rache. Dafür, dass ich ihn rausgeworfen hab. Ja, ich würd sagen, jetzt sind wir nimmer auf dem Pfad Richtung Meisterschaft. Wenn wir verlieren. Scheiße, Sankt Pauli dreht auf. Und mit einem Doppelschlag führen die jetzt. Ja, was will er? Sissoko kriegt die gelbe Karten. Er hat scheinbar einen Spieler von Sankt Pauli umgehauen. Ja gut. Er ist im Weg gestanden. Sturmmeister Himmelmann. Jetzt kommen wir, Adler. Scheiße, war nix. Silva. Mascherano. Ich komm nicht durch. Und Campbell erkämpft den Ball. Campbell. Trifft nicht. Hingefallen. Kann nix dafür. Gibt Gelb gegen Cortes. Nationalspieler von Uruguay. Langsam wird's eng, gell? 3:2 hinten. Ich hab schon am Anfang gemeint, wir schießen die Spieler von Sankt Pauli einfach so ab. Und wir waren da ziemlich gut dran, aber sie haben sich zurückgekämpft. Ja, was denn? Abseits, ja? Mann schon. Campbell. Und Herwagen schee. Schau dir diesen Typen an. Der macht mich kalt schee. Glück gehabt. Der wen getroffen hätt, glaub ich, dann wart ich fertig gewesen. Chamberlain. Und Campbell auf der falschen Position. Ja, pass auf, jetzt muss ich was ändern. Und zwar, Moment. Es geht Sissoko oba. Und es kommt Xavi Garcia. Vielleicht kann der noch was reißen. Glück gehabt. Okay, Schär, Dummy. War nix. Kurzer Ausflug. Chamberlain. Es müsst vorne mal einer laufen, gell? Wart mal, so eine Sach. Substitution taking place. Das war jetzt ein Foulspiel, oder wie? Ja, gut. Ein kleiner Rempler war das. Nichts Tragisches. Schär. Wer läuft? Gar keiner. Chamberlain läuft. Oxlade-Chamberlain. Chamberlain. Jawohl. Und das ist der Ausgleich. Gott sei Dank. Doppelpack. Und er zieht seine Nummer durch. Chamberlain war der Einzige, der gelaufen ist, gell? Außer unten noch, gell? Das war noch Motta, glaub ich, der unten mitgelaufen ist. Von Lasogga war allerdings nix zum Sehen. Der hat wahrscheinlich eine Verschnaufpause eingelegt. Und Marco Motta. Campbell. Weg das. Doppelschlag von uns und wir führen wieder durch Lasogga. Es ist jetzt genauso flott gegangen wie bei St. Pauli. Und das Spiel ist ziemlich torreich, muss ich sagen. Sieben Tore schon. Aber ich glaub, das letzte Wort ist noch nicht gesagt. Da kommt noch was. Gabriel Silva. Çalhanoğlu. Was macht er? Hinfallen. War kein Foul. Schindler. Es gibt 4 Minuten. Kränge. Herwagen. Und, oh, Çalhanoğlu. Ranocchia war schneller. Nochmal Mascherano. Und Lasogga, kein Abseits. Lasogga. Macht's nix. Aber das wird reichen. Und es gelangt. Wir gewinnen mit 3:4. Knapp, aber sicher gegen St. Pauli.